So, schönen guten Abend. Wir haben heute einen speziellen Gast, ein Gast aus der ganz jung, aber schon viel hier im Europäischen Parlament bewegt. Das ist Ska Keller. Guten Abend. Ska Keller hat 2009 sein erstes Mandat gekriegt als Member vom Europäischen Parlament. Dünne was mir bekannt gehen noch an Angang von der internationalen Presse, weil der Spitzenkandidat war von den Grünen bei den Europawahlen. Ihr wisst, dass man da eine Logik von Spitzenkandidaten angeleiert hat, die auch zum Erfolg geführt hat. Und die schließliche letzte Woche der Jean-Claude Juncker und Spitz von der Kommission gebracht hat. Ska Keller als auch an seiner eigenen Fraktion sprach rupgeklemmerter Leder und saß heute Vizepräsident. Von der selben ist es ganz froh, dass wir Sie hier haben. Wir fahren dafür auf Deutsch. Guten Abend, Frau Keller. Hallo. Ja, ich habe soeben gesagt, dass du schon sehr viel in der Politik bewegen konntest. Wir waren zusammen im Entwicklungsausschuss. Aber es geht heute eigentlich eher um die Griechenland-Krise und die Flüchtlingskrise. Bei der Griechenland-Krise, es ist ja schon alles gesagt, aber nur noch nicht von allen. Was müsste man deiner Ansicht nach tun, um da als Europäische Union etwas performanter zu wirken? Ich glaube, die Griechenland-Krise hat gezeigt, dass wir noch enger zusammenwachsen müssen als Europa, denn nur gemeinsam kommen wir wirklich aus der Krise heraus. Und wir brauchen diese europäische Solidarität, auf die sich auch alle verlassen müssen oder können müssen. Und wir sehen auch durch die Griechenland-Krise, aber nicht nur dadurch, dass es viele Schwachstellen gibt in der Politik der Eurozone, wie wir sie gerade machen. Und da müssen wir ganz dringend nachbessern. Zum Beispiel müssen wir uns damit beschäftigen, wie wir mit den Altschulden der Mitgliedstaaten umgehen, sodass wir wieder Investitionsmöglichkeiten schaffen, auch in den Ländern. Wir Grüne schlagen vor, dass es einen Altschuldentilgungsfonds geben muss, wo alle Mitgliedstaaten ihre Schulden tilgen, aber es von allen garantiert werden muss, damit die Zinsen sich nicht so weit auseinandergehen zwischen den verschiedenen Mitgliedstaaten. Und in Griechenland selbst brauchen wir ganz dringend Investitionen. Wir müssen dort wieder nachhaltige Jobs schaffen, damit auch die Menschen vor Ort sehen, es bewegt sich was, es tut sich was. Nach den ganzen Sparanstrengungen der letzten Jahre muss es wieder vorwärts gehen. Und ich hoffe sehr, dass das alle europäischen Mitgliedstaaten einsehen. Denn gerade auch wenn Griechenland kein Wirtschaftswachstum hat, kann es auch Schulden schlecht zurückzahlen. Und deswegen haben wir eigentlich eine gemeinsame Anstrengung dort. Das wäre ja auch die geeignete Reaktion auf die Tatsache, dass wir uns in einer Schicksalsgemeinschaft befinden. Du bist also auch der Meinung, dass wir uns jetzt in einer kollektiven Lüge befinden gegenüber allen Staaten der Europäischen Wirtschafts- und Währungsunion. Eigentlich sind unsere Schicksale miteinander verknüpft und diese Alleingänge, die ja die Herbeiführung einer Lösung so schwierig machen, die sollten endgültig der Vergangenheit angehören. Es gibt da auch noch Demokratiedefizite in dieser Eurozone. Oh ja. Wie möchtest du die beheben? Was sind deine Lösungsvorschläge? Wir haben zum Beispiel mit der Eurogruppe ein ganz großes Problem. Es ist ein informelles Gremium, es gibt noch nicht mal Tagesordnung davon, keiner weiß, was da genau passiert, es gibt keine Protokolle. Und ich glaube, wir brauchen ganz dringend mehr demokratische Kontrolle, vor allem durch das Europäische Parlament. Das haben wir ja nun schon. Und das muss dringend in der Lage sein, mehr kontrollieren zu können. Wir brauchen auch mehr Verantwortlichkeit der Kommission, zum Beispiel einen europäischen Wirtschafts- und Währungskommissar, der tatsächlich, oder die Kommissarin, die dann tatsächlich auch mehr Möglichkeiten hat einzugreifen, damit wir es nicht auf dieser intergouvernementalen, also der innerstaatlichen Ebene lassen, sondern wirklich eine europäische Aufgabe haben und auch die europäische Kontrolle durch die direkt gewählten Vertreterinnen der Europäerinnen und Europäer haben. Kommen wir mal kurz zur Flüchtlingsfrage. Auch da sind unsere Schicksale miteinander verknüpft, nur hat noch nicht jedermann das eingesehen. Aus deiner Biografie entnehme ich, dass du an der polnischen Grenze geboren bist. Was hältst du von der polnischen Haltung in Bezug auf die Flüchtlingsproblematik? Ich glaube, die Haltung der aktuellen oder der neuen polnischen Regierung ist sehr, sehr schwierig. Sie haben gesagt, sie steigen aus dem Umsiedlungsprogramm aus, wo es darum ging, dass gerade mal 160.000 Flüchtlinge neu verteilt werden in der Europäischen Union. Das ist ein Akt der Solidarität, denn ähnlich wie in der Euro-Krise haben wir auch in der Flüchtlingskrise ein Problem der mangelnden Solidarität. Wenn wir uns das gesamte Problem mal angucken, dann haben wir es mit
vielleicht 1 Million Flüchtlinge zu tun, vielleicht auch mehr, die nach Europa kommen. Und als Europäische Union mit 500 Millionen Einwohnerinnen und Einwohnern müsste es uns möglich sein, diese Menschen angemessen und würdig hier aufzunehmen. Aber wir können das natürlich nicht einem oder wenigen Ländern überlassen, sondern wir müssen alle helfen. Das ist eine Aufgabe von allen 28 Mitgliedstaaten. Und da ist es doch sehr schade, wenn sich einzelne Länder aus dieser Verantwortung rausziehen und nicht beitragen wollen. Dazu gehört Polen. Auch die neue polnische Regierung hat meiner Meinung nach sehr unmögliche Aussagen getroffen in Bezug auf die Flüchtlinge. Und leider sind sie auch nicht die Einzigen. Ich glaube wirklich, wir brauchen mehr europäische Solidarität hier. Es ist eine gemeinsame Herausforderung, der müssen wir uns stellen. Und es geht hier darum, ob wir Menschenrechte und Menschenwürde hochhalten können. Das ist unsere Aufgabe als Europa. Frau Merkel hatte also recht, als sie sagte, wir schaffen das, aber ohne hinzuzufügen zu 28. Auch wenn wir in der Opposition sind in Deutschland und normalerweise Frau Merkel nicht besonders unterstützen, in der Sache hat sie recht. Wir können das schaffen. Als eine der reichsten Regionen der Welt muss Europa das schaffen können. Wer, wenn nicht wir? Wir können die Flüchtlinge ja nicht im Libanon lassen. Der Libanon hat ganz andere Probleme und die haben momentan über 1 Million Flüchtlinge auf nur 4 Millionen Einwohner. Deswegen muss sich Europa beteiligen. Hier geht es wirklich um das, was uns im Kern ausmacht. Demokratie, Menschenrechte, Frieden und Freiheit, das müssen wir verteidigen, auch gegenüber Terroristen. Und ich glaube, es hat sehr viele Islamisten sehr geärgert, dass wir hier Flüchtlinge aufnehmen, egal woher sie kamen, egal welcher Religion sie angehören, und ihnen hier Schutz bieten vor genau diesen Terroristen. Die französische Regierung hat am 17. November angekündigt, sie wolle den Artikel 42.7 beanspruchen, um diese Krise gemeinsam mit den anderen 27 Partnern zu bewältigen. Der Artikel 42.7 ist ja die eigentliche Beistandsklausel. Ich kann sagen, eine Mischung zwischen Artikel 5 der NATO und Artikel 5 der Westeuropäischen Union, die ja inzwischen verschwunden ist. Fällt dir da sofort ein Kommentar ein in Bezug auf Artikel 42.7? Es ist ja eine Neuerung. Ja. Das erste Mal, dass er zur Anwendung kommen könnte. Ja. Also es ist natürlich sehr wichtig, dass sich alle europäischen Länder beistehen und dass wir auch gerade Frankreich beistehen in diesen wirklich sehr schwierigen Tagen. Aber wir müssen noch abwarten, was Frankreich damit genau erreichen will, also was genau sie von den anderen Mitgliedstaaten erwarten. Ich habe Sorge, wenn wir jetzt den Krieg ausrufen gegenüber Terroristen, dass das genau das ist, was sie haben wollten. Und ich denke, wir müssen aufpassen, dass in der Tat wir stärker sind als jeder Terror. Dazu gehört, dass wir unsere europäischen Werte verteidigen, die der Demokratie, der Menschenrechte und der Freiheit und des Friedens. Und wir müssen dafür sorgen, dass wir politische Lösungen erreichen in der Region. IS ist gerade so stark, weil es in Syrien einen großen Konflikt gibt, weil es im Irak einen politischen Konflikt gibt, der ungelöst ist. Da geht es um die Beteiligung von verschiedenen Bevölkerungsgruppen. Aber ich glaube, mit Bomben kommen wir da allein nicht weiter, sondern wir müssen uns beistehen. Aber das heißt eben auch politische Lösungen anders versuchen und unsere Werte nach vorne stellen. Dazu gehört auch der Flüchtlingsschutz zum Beispiel. Da müssen wir uns gegenseitig sehr, sehr beistehen. In Bezug auf die Türkei. Die Türkei ist ja unser Bündnispartner in der NATO. Aber macht die wirklich alles gut? Ist die Türkei aus deiner Sicht eher ein Teil der Lösung oder ein Teil des Problems? Die Türkei ist gerade ein sehr großer Teil eines Problems. Also in der Türkei selbst sehen wir viele Probleme. Die Kurden werden gerade massiv unterdrückt, viel mehr als das lange der Fall war. Der Friedensprozess mit den Kurden ist tot. Wir haben Journalistinnen, die jeden Tag neu eingesperrt werden, Sender, die vom Satelliten gehen. Also einen massiven Eingriff in die Pressefreiheit, auch in die Bürgerrechte in der Türkei, massive Probleme. Gleichzeitig hat die Türkei aber auch über 2 Millionen Flüchtlinge aus Syrien aufgenommen, da einen wirklich guten Job gemacht, das muss man auch anerkennen. Und in der Flüchtlingsfrage, glaube ich, ist es halt sehr schwierig mit Erdogan. Man muss der Türkei Flüchtlinge abnehmen. Man kann nicht von der Türkei erwarten, dass sie die Flüchtlinge alle selbst behalten. Nur dann kann man einen Deal finden. Aber ganz wichtig ist, dass man nicht einen Deal macht, dass wir schweigen, keine Kritik mehr äußern gegenüber der Politik von Erdogan und dafür erwarten, dass Erdogan die Grenzen dicht macht. Das kann nicht funktionieren. Ist die Türkei europafähig? Ist Erdogan europafreundlich oder hat er eine Hidden Agenda?
Ich glaube, die Türkinnen und Türken sind sehr europafähig. Es war ein ganz großer Fehler, dass viele europäische Mitgliedstaaten den Beitrittsprozess torpediert haben, ständig, unter anderem Deutschland. Denn damit haben wir Erdogan in die Hände gespielt. Und Erdogan ist nicht europafreundlich und die Fähigkeit würde ich auch bezweifeln. Aber ganz viele Menschen in der Türkei, die wollen genau das haben, was die Europäische Union noch repräsentiert. Und deswegen gibt es auch viel Unzufriedenheit in der Türkei, deswegen gibt es die Gezi-Proteste, also nicht nur deswegen, aber auch genau das zeigt, dass viele Menschen nach Europa wollen. Erdogan sicherlich nicht unbedingt. Aber es ist ganz wichtig, dass die Europäische Union stark ist, das repräsentiert, was die Menschen von ihr auch erwarten und nicht Erdogan in die Hände spielt, denn damit schwächen wir uns selbst auch gegenüber den Türkinnen und Türken. Aber sollen wir nicht, bevor wir die Europäische Union erweitern, alles tun, um jetzt den Integrationsprozess noch zu vertiefen? Wir müssen uns vertiefen, ganz klar. Nur halten wir die Türkei mit diesen Argumenten schon seit vielen Jahrzehnten hin. Und in dieser Zeit ist wenig passiert. Genau. Ja. Deswegen ist das gegenüber der Türkei kein sehr gutes Argument. Und es wird noch eine Weile brauchen, bis die Türkei beitreten kann. Das ist ganz klar. In der Zeit müssen wir sehr viel tun für die Integration. Das muss schnell gehen jetzt auch. Aber ich glaube, es bringt nichts, der Türkei jetzt zu sagen, wir wollen nicht, dass ihr beitritt, sondern wir brauchen einen glaubwürdigen Prozess. Nur dann haben wir auch einen Hebel in der Hand, wenn die Menschenrechte in der Türkei attackiert werden. Gut, die Vergangenheit holt uns ein, aber wir können nicht stehen bleiben. Wir sind ja Politiker. Wir wollen ja auch unserer Impulsgeber-Mission gerecht werden. Hättest du vielleicht einen einzigen Satz oder einen Slogan, um unseren Zuhörern Mut zu machen? Ich glaube, Mut zu machen ist gar nicht so einfach in diesen Zeiten, aber ich glaube, das ist genau das, was wir brauchen. Wir brauchen Mut und Zuversicht, dass wir gemeinsam diese verschiedenen Krisen überwinden können. Aber das können wir halt wirklich nur gemeinsam, als gemeinsame Europäische Union. Wenn wir gemeinsam handeln, dann sind wir stark, gemeinsam und auf unseren Werten basierend. Vielen Dank. So, das wäre mit Ska Keller ganz ungerecht Gespräch. Wir sagen dem Ska Keller vielmals merci für op seg Flot dann erfrischend Äderweis das Interview belebt zu hunn. Vielmals Merc Nowen nochmals recht herzlichen Dank. Danke dir.